Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP OMEN 15 CE016NS. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Bei deinem HP OMEN 15 CE016NS, das komische Geräusche macht, handelt es sich meist um die Ventilatoren, die nicht mehr richtig funktionieren. Diese Geräusche entstehen oft durch Staubansammlungen oder Abnutzung der Lager. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann dies zu Überhitzung und ernsthaften Schäden an deinem Gerät führen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, antistatische Handschuhe und eventuell einen Pinsel zur Staubentfernung. Zuerst musst du den Laptop vorsichtig öffnen. Beginne mit dem Entfernen der Schrauben an der Unterseite des Gerätes. Achte darauf, dass du die richtigen Schrauben für die verschiedenen Bereiche verwendest, da sie unterschiedlich lang sind. Wenn du die Schrauben entfernt hast, verwende den flachen Schraubendreher, um die Unterseite vorsichtig abzuhebeln. Sei dabei vorsichtig, um die Clips nicht zu brechen. Nun kannst du die Ventilatoren lokalisieren. Überprüfe die Ventilatoren auf Staub oder Ablagerungen. Wenn du sie siehst, ist es Zeit, sie zu reinigen oder auszutauschen. Um die Ventilatoren zu entfernen, musst du die Schrauben, die sie halten, vorsichtig lösen. Achte darauf, die Kabel, die an die Ventilatoren angeschlossen sind, zu trennen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nach dem Austausch der Ventilatoren baue alles in umgekehrter Reihenfolge wieder zusammen. Stelle sicher, dass alle Kabel richtig angeschlossen sind und dass die Schrauben festgezogen sind. Überprüfe abschließend, ob der Laptop ordnungsgemäß funktioniert und keine Geräusche mehr von sich gibt. Um zukünftige Probleme mit den Ventilatoren zu vermeiden, ist es ratsam, deinen Laptop regelmäßig zu reinigen und sicherzustellen, dass er in einem gut belüfteten Bereich steht. Vermeide es, den Laptop auf weichen Oberflächen zu verwenden, da dies die Luftzirkulation beeinträchtigen kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.